Winnetou und ich ritten stets des gleichen Weges, dachten stets denselben Gedanken, wie eine einzige Seele, welche in zwei Körpern wohnt. So wurden Todfeinde zu Blutsbrüdern, und Blutsbrüder wurden zu Legende. Nun ist die Zeit des Abschiednehmens gekommen, mein Bruder. Wirst du nun heimkehren ins Land deiner Väter? Nein. Nein, ich denke nicht. Ich brauche ein wenig Zeit, um nachzudenken, warum der große Geist ein derartiges Opfer von mir forderte und was er mir damit zu sagen hat. Ich werde wohl dem Wind folgen und seiner Stimme lauschen. Wenn ich in der Einsamkeit der Wälder eine Antwort gefunden habe, dann findet auch mein Herz zurück an deine Seite. Der weiße Bruder hat gesprochen wie ein Apache. Auch Winnetou braucht Zeit, um herauszufinden, welchen Pfad der große Geist für ihn gewählt hat, um sein Volk zu führen und zu bewahren. Leb wohl, mein Bruder. Wir sehen uns bald wieder, Schein. Der Tag ist nicht fern. Leb wohl, Winnetou, mein Bruder.